Checkt ihr, Leute? Dann hier können Entity-Cramming vermeiden. Boah, ich glaube, ich bastel gerade eine richtig geile Konstruktion. Und dann gehe ich hier unten immer lang und fütter meine Schafe. Aber ich soll der größere Nerd sein, ne? Ja, ja. Alle Schafe werden jetzt hier schön verteilt und ich werde dann immer wieder richtig viel reinbreeden. Und von unten komme ich immer wieder an die Schafe ran. Guckt mal. Zack. Die werden dann miteinander gebreedet und ich bekomme hier die EP direkt. Zack. Klack. Dann scheitert es momentan nur noch an Weizen. Und das Weizen, das kriegen wir auch easy ran. Bin sehr stolz. Sehr, sehr stolz auf meine unglaublich krasse Farm. Und Ach, wie geil wäre denn bitte ein Skelettspawner oder so? Das wäre so sick. Vielleicht ist hier schon unter uns irgendwo einer. Ja. Aber warum ist Skelettspawner, wenn man auch eine Schafsfarm von mir haben kann?